Bist du? Ich seh dich gar nicht. Warte, ich suche. Ah, da. Ich kann Such orientieren. Autsch. Oder, ich Au. kann Plan orientieren. Warte, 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 wo bist du? Ich schaue. Ich muss mal Hey, da das Schaf interessiert sich gar nicht für unser Weizen. Komm da hin. An der Oberfläche. Ah, ich weiß, wo ich bin. Ah, okay. Warte, Wie viele Schafe hast du? Du bist am Arsch der Welt. Eins. Okay, ich habe auch eins. Wenn wir uns beide zusammenbringen, dann haben wir eine Farm. Das Ja. Yeah. Irgendwie. Was Ich habe noch dann, wenn, 29 Zaun. Okay. Wenn sie jetzt zusammenbringen, was passiert dann? Dann können sie so mit Weizen, können sie. Ja, Dann treiben sie Inzucht. Also, genau. Treiben sie es, nachher kommt so ein kleines raus. Sieht nicht so geil aus. Also nicht so, sondern, ja, okay, wir wollen da jetzt das nicht näher erläutern. Ja, das wird Ich seh's dann. Genau. Aber ich glaube, der Jugendschutz erlaubt das nicht und darum werden wir das dann rausstreichen. Nein, komm. Ja, Minecraft ist ja eigentlich ab 18. Ja, voll. Zensieren. Es herrscht eine seelische Gewalt, Zombies, die dich schlönt mit der Faust, oder? Tiere, die sich vermehren auf komische Art. Ja, das haben sie eigentlich alles von Left 4 Dead gestohlen. Ja, voll. Aber den Schwan haben sie vergessen, der Babys bringt, gell? Oder nein, das war Storch ist es. Ah ja, das ist doch. Wahr. Ja, weißt du, ein bisschen improvisieren. Hey, schau, da hinten ist noch eins. Ja, voll. Bei mir Komm. leckt es gerade ein bisschen. Wo sind ihr? Wir Jetzt sind, beim Haus irgendwo. Ich gehe jetzt auf die Suche nach einem Haus. Ich habe schon drei Schafe. Ich habe eins. Ich habe drei, aber ich weiß nicht, wo wir sind eigentlich. Irgendwie, ich weiß auch bin nicht. beim Haus. Wow, das sind so viele Schäfchen. Einfach, Warte, dort hinten ist der Simon. einfach Okay. töten. Wir laufen einfach mal alle im Simon nach, hä? Gell, die Ja. Schäfli? Mäh, mäh, mäh. Nein, ich laufe nicht mir nach. Wieso nicht? Geh weg, geh weg. Nein, ich kann nicht erforschen. Ich weiß nicht, wo ich bin. Ich glaube jetzt irgendwo. Ja, toll. Vorher hat der Benjamin etwas von einem Schneebiom erzählt und da hinten hat es eins. Also, ich weiß auch nicht, wenn ihr mal rechts wollt schauen. Nein, wollte ich nicht. Ich wollte jetzt Da bin ich gewesen. Boah, schau, da hat's Ich gerade auf nochmal Gold. drei. Da hat's gerade nochmal vier Schafe. Da hinten. I have a Schafweide, mäh, mäh. Ja, ein Skelett am Tag. Das ist schon mal sehr logisch. Schau, wir fahren jetzt hier über den Zürichsee mit ein bisschen Schäfling-Gepäck. Wieso Zürichsee, wieso nicht Genfersee? Ich weiß auch nicht, kannst du ein Lac Léman sagen? Gibt es überhaupt Genfersee? Nein, der heisst Lac Léman. Ja, okay. Lac Léman. Drei. Ich habe irgendetwas rausgeschissen. Ah, die Schafe sollten sein wie 12. Wenn du dich teleportierst, dass sie am hinten nachkommen. Schon? Oh, es sind so viele Schäfchen da. Und so viele Schweinchen. Und so viele Schäfschweinchen. Es wäre irgendwie cool, wenn die Schafe könntest eben bei 12, ich weiß nicht, zähmen, oder? Dass die immer anlatschen, dann wär's ohne Weizen auch. Es gibt auch Katzen, wo du das kannst machen. Ja, die kannst du ja zähmen. Was hast du gegen Katzen? Ich habe nicht Können gegen Katzen. Katzen hinten noch, wenn dich die Last teleportieren? Ich glaub's, ja. Du Was bist bei den Wölfen ist es so. Du bist so böse. Was? Ich habe doch nicht gegen Katzen. Ja, jetzt am Sagen, am Sagen, Katzen sind dumm. In Minecraft finde ich Katzen blöd. Aber, Nein. Ja, die sehen so viereckig aus. Ja, eben, nein, weißt du, sie sind Da rund. ist alles viereckig. Eben. Nein, aber ich weiß auch nicht. Weißt du, in Minecraft, sie sind noch blöder als Kühe, sie mauern einfach die ganze Zeit so Oh, ich voll hab künstlich. Ich weiß auch nicht, ich finde das nicht so cool. Wow, ich habe eine Mine gefunden. Ja, so ein Mau. Ich Genau glaube, so. Ey, ich glaube, Yes. in einer Mine hat so ein Ding, so eine richtige. Ich habe es geschafft, Fang, ich habe es geschafft. Ey, ich habe so eine Mine Ich habe gefunden es wirklich geschafft. mit diesen Dings da. Wie heisst es schon wieder? Hey Christian, willst du schnell kommen? Ich habe da vier Schafe. Wenn man könnte sagen, wo ich muss durchlaufen. Wo bist denn du? In so einem Schneebiom mit einer Schlucht, glaube ich. Ist das eine Schlucht, kann man das sagen? Ist das. Ich habe so eine Mine gefunden, wo so Dings drin hat. Warte, wie heisst das? Da mit diesen Warte, ich komm schnell. Rollercoasterbahnen da. Hey, ich muss sofort zu mir teleportieren. Ich habe gerade einen Spawner entdeckt an der Oberfläche. Okay, warte kurz. Nein, keine Lust. Das kann Schau, ich dann schau mal da oben. Da. Ist genial, mein Geil. Glück, oder? Kannst du ihn gerade Steht noch ein ausräumen. Steht noch ein Chest? Ah ja, das sind zwei Chests noch. Mhm. Ah, Schäfli, kommt, wir gehen da. Gehen da weg von dem Ort. Schau, kannst du da ins Loch hier. Ja, voll. Warte, ich will schauen, was in der Chest drin ist. Eisenbarren, Ah, Redstone, Faden und Schwarzpulver. Du da die Schafe mal, Ah. glaub ich, ein bisschen. Was? Ist gerade ein Spinner erschienen neben Ist mir. das Ding? Nee. Die Schafe sind wieder am Abhauen da. Hey, hey, ein Snow Enderman. Nee. Wo mich Ah, ich will noch Weizen nehmen. Weizen, ein Sattel, Schwarzpulver. So. Ah, die blöden Ich Schafe hab sind schon wieder Ich hab abgehauen. Gackobohnen gefunden. Ha, verdammt. okay, jetzt muss ich zurückgehen. Ja, voll. Wo sind die Schafe? Ist vielleicht jemand noch im Haus drin? Ich weiß auch nicht. Vielleicht der Benjamin. Ah, ich bin gerade gewesen, aber jetzt bin ich schon wieder da. Aber er hat so viel Rohstoff, ich würde eigentlich gerne da. Ich weiß auch nicht, irgendwie eine Markierung bauen, oder? Das wäre schon ein cooler Ort zum. Ah ja, ich weiss, glaub so, wo wir sind. Wo? Oder? Hä? Am Arsch Wieso hat von es der da so Welt. komische Chefli. Hey, ich habe gerade das Enderman-Geräusch gehört, also. Ja, es ist einer gewesen, der hat mich getötet und ich will jetzt Rache nehmen. Wo ist er? Das ist gerade neben den Chests erschienen, vor denen. Wo ist der scheiß Enderman? Ich will Rache. Ey, kriege du das Schaf da rein, wo ich da gebaut habe, das Cobblestone-Teil. Nein, aber ich ha die dort hinten so eine Schaffarm beim Haus. Wow, der Enderman hat mich angeschaut. Ich weiß noch nicht, Wo wo es bist- durchgeht. wo bist Enderman. Ja. Dort hinten ist er. Killen wir den Enderman. Ich kill ihn. Der, der schneller ist. Ohne Schwert. Ha! Wenn wir umschauen sind, so, wo ist es? Wo ist er? Wo ist er? Ah, Haus, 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 Haus. Dann haben wir noch einen Wolf, wenn wir den beim Zähmen. Ich habe drei Knochen. Putti, Putti. Schau mal, ich habe Knöcheli. Yeah. Super. Muss jemand ins Haus rein, gerade irgendwie. Ich weiss auch nicht, ist jemand im Haus? Ich gehe sonst mich mal TP jetzt ins Ja, Haus rein mit dem. Weil ich Also ihr wisst, wo das Haus ist. Wegen der Chef. Ich weiss, was das Haus ist, ich hab noch ein Schaf da. Eben. Es hat auch viele Schafe dort. Ich Wer find's geht jetzt zum nicht. Haus? Wer weiss, was das Haus ist? Ich weiss es Ich bin nicht. sehr gerade am Suchen, aber kein Plan, wo ich jetzt bin. Ich teleportiere mich noch zum Benjamin. Simon, weißt du, was es ist? Nein, Kann man Gackobohnen irgendwie farmen oder Vor so? Keine Ahnung. Ding gewesen. Hey, der Benjamin hat eine Mine entdeckt. Mit Lava und all dem Scheiß, du. Auch meine entdeckt von dem mit Rollercoasterbahn. Ja, eben, das hat er auch. Oh, ich will auch, ich will auch. Achtung, ich stehe gerade neben Lava, gell? Hey, nimm Holz. Ich habe kein Hacki. Hol Holz, Mm. wenn ich nicht brauche. Dein Hund ist eingesperrt. Schon. Ja, schau so im Spinnennetz hin. Ah. Aber wenn ich eigentlich im Haus wäre, möchte ich eigentlich dann die Aufnahme mal pausieren. So. Ich muss mich noch ein bisschen auf morgen vorbereiten eigentlich. Oh. Zombie! Yeah, Zombie 360 am machen. Ah. Aber warte, ich schaue mal da hinten. Da innen hat es manchmal auch viele Chests. Wenn ich dort setze, wird es zu Holz. Hä? Wenn ich dort setze, wird es zu Holz. Hey, die kleinen Giftspinnen da. Hey, da könnte ich noch Eisenschienen abbauen. Warte, ich nehme die. Da hinten hat es einen Ah, Spawner. die Spinne, scheisse. Nein. Da hinten hat es einen Spawner. Hey, kannst du hinter... Oder sind meine Items, ich habe Gagobon und so Zeugs noch gehabt. Schon. Ah, Ja. verdammt. Warte mal. Scheiß Hund hat mein Schaf umgebracht. Killen doch. Mann. Ich habe ihn umgebracht, sogar sein Kollege. Okay, wo bist du gestorben? Ich bin jetzt weiter hinterher gelaufen. Warte, ich finde es vielleicht gerade. Na toll. Ich packe. Hä? Hä, Es wo bist läuft. du? Was? Ah! Du bist dort? Ah, okay. Wo geht's? Raus! Ich wollte gerne raus. Ich bin da hinten gegangen, da hinten sind meine Items. Ah, voll. Hat er geschrieben vorher, wo es rausgeht? Ich habe ihn nicht gesehen. Stirbt Zombie. Try to swim in lava. Ah, Simon. Ah, nein! Went up in flames. Also Jungs, ich bin dann wieder mal im Haus. Ja, weißt du, wo das Haus ist? Ja, Ich bin auch im Haus drin. Leute. Bei mir kommen gerade riesen viele Spinnen auf mich zu. Autsch. Der Hund hilft mir. Sie, es ist Katze, ich bin nicht ich, sie ist Katze, ist Katze. Ey, sind ihr jetzt echt im Haus rein? Wo? Ja, Böse Katze. Okay. Au. Ah, stimmt, du bist ja gestorben, stimmt. Ey, darf ich. Wo ist die Katze? Hast du sie Warte. Sie hat sich aus dem Glas raus verpackt. Oh, Hä? So, ich bin auch im Haus, yeah. Wo ist der Hund? Der Hund müsste eigentlich auch jetzt da sein. Ja. Ah, Ja, voll. Ha! Mein Hund, das ist der Wow Wow. Schlömmeren. Nein! Schlag nicht meinen Hund! Fail, Simon! Ja, machen wir da. Du geht jetzt auf mich! Ah, Fail! ah nein, das ist falsch! Hündeli, komm zurück, komm. Komm zurück. Wow! Okay, ich glaube, mit diesen epischen Bildern tun wir, ich glaube, unsere Aufnahme mal langsam stoppen. Was meint ihr? Sei so okay. Hey, ich schaffe es nicht, mich umzubringen. Nein! Nein, okay, ich stoppe da die Aufnahme. Wir sehen uns in der nächsten Aufnahmesession, wenn die Globis da ein bisschen ruhiger sind. Ey, wer sammelt mein Zeug, Mann? Geh weg. Also ich nicht. Mein Hund. Hey, mein Hund lebt immer noch, cool. Und komm, lass mich ruhen. Hey, mein Hund lässt mich nicht in die Hütte rein. So, komm, Hündli. Komm. Hey, der Hund hat ja nicht gerne faucht da, ja. Ich glaube, es ist schwer. Lass mich auf. Was machst du? Was machst du, du Hund? Ja, bleib da hocken, komm. Platsch. Ja, bist ein Liebe, komm. So. Du. Wow. Hast du jetzt Lebt er gestorben? noch oder ist er gestorben? Ah, Skelett. Hey, nein, schau. Christian, der Hund hat sich gespawnt wieder zu uns und ist gerade gestorben. Ja, voll. Lol. Na, okay. Ich glaube, ich unterbreche da die Aufnahme, wenn ihr alle wollt, ein bisschen ins Haus kommen. Dann kann ich noch mein Zeug da in meine Kiste nicht tun. Ich hoffe mal, ich klaue das nicht. Nein. Es wäre ein bisschen fies, oder? Ey Simon, meine Katze ist wieder da. Wo ist sie? Ich will sie töten. Und dann. Ah, Okay, nein, easy. Tun wir die Aufnahme beenden, was meinen Ah, warte, ich muss noch schnell. Scheiß Skelett. Wow. Der stirbt. Da, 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 da. Ja, ist gestorben. Ha, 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 ha. Ah, da bist du wieder. Nein! Nein. Was? Ich hab gar nicht gemacht. Okay, nein, easy. Ich beende die Aufnahme. Wir sehen uns. Schöne.